Hallo YouTube, es ist Spyderco Time bei mir. Ich möchte heute mal mein Spyderco Endura Full Flat Grind vorstellen. Das ist ein relativ großes Taschenmesser in einer Gesamtlänge von 22 cm. Klinge hat, ich glaube, 9,5 cm. Und es ist rasiermesserscharf in dem wundervollen, knalligen Orange. Ich hoffe, die Kamera fängt das gut ein. Das ist, naja, hier kommt's. Das ist so ein Neon-Signal-Orange. Also so wie Orange Blaze, so Jägerorange. Und das knallt echt wie Sau. Hat hier so einen Pocket Clip. Der ist auch umsetzbar auf 4 Varianten. Haben wir hier, da und da. Da ist er ja schon. Und ja, sehr stabil gebaut das Ganze. Hat hier ja, Stahlbacken drin. Die sind gelocht, um Gewicht zu sparen. Das Gewicht weiß ich jetzt nicht genau aus dem Kopf, es ist allerdings ein sehr leichtes Messer, obwohl für die Größe und so ist das unheimlich stabil. Man macht es nicht glauben. Hier ist so ein feines Jimping drauf, Fingerguard, ja, hier so eine Daumenrampe und Lanyard-Hole haben wir auch noch. Da habe ich einen Sebenza-Knoten dran. Ja, das ist einer. Und ist ein prima EDC Messer. Wollen wir mal gucken. Wollen wir mal schauen, wo wir hier so ein bisschen Papier geschnitten kriegen. Und ja, was ist los? Heute klappt's. Ich bin selbst erstaunt. Also wegen dem Vorführeffekt. Wie gesagt, als EDC-Messer absolut zu empfehlen. Na, gut, auch diese Griffschalung, das ist hier so ein bisschen angeraut mit, ja, hier nach unten, da auch. Das Ganze ist hier mit, was ist das? Ja, Torx. Also sind überall Torx. Klassischer Backlog, was ich ganz gerne mag bei Taschenmessern. Und also die Feder rastet richtig, man hört es richtig ein und ja, Klingenspiel keins vorhanden. Ne, VG10 Stahl, habe ich gesagt, ja. Und ja, das ist ein wirklich cooles Teil, also eine absolute Kaufempfehlung. Das ist wirklich spitze. Ich packe mal daneben das Leatherman Wave ein bisschen als Größenvergleich. Sieht man das? Jawohl. Na? Wie gesagt, als EDC-Taschenmesser super. Ich habe mir das aus den Staaten kommen lassen. Das hat dann so im Schnitt 60 Euro gekostet. Und dann hat nochmal der Zoll nochmal zugeschlagen mit, ich glaube, 11 Euro oder so. Aber man kann es verschmerzen für so ein tolles Taschenmesser. Okay. Danke fürs Zusehen. Das war's von mir. Und tschüss.